Meine sehr verehrten Damen und Herren, der Wahlversprecher. Liebe Wählerinnen und Wähler, ich verspreche Ihnen und wahlweise mich, wenn Sie mir am 27. September Ihre Stimme nehmen, dann gebe ich Ihnen die Sicherheit, dass Sie nichts verpissen. Jeder und alle werden zu jeder Zeit und immer wissen, wo bei uns der Wurm hängt. Und es wird keinen Grund mehr geben, den Sand in den Kopf zu stecken, denn wir werden pfleglich miteinander untergehen. Dafür lege ich meine ganze Kraft in die ludernde Glot. Versprochen!